Hallo zusammen, wie ihr ja wisst, bin ich das Christkindli und habe diverse Posts gemacht in den letzten Monaten. Haben auch ein bisschen wieder ein Interview gepostet. Wir haben zwei Podiumsdiskussionen jetzt mit Nightshift gehabt in der Markuskirche Luzern. Jetzt habt ihr von mir etwas gesehen von Idea Schweiz, wo ich für sie eine Umfrage habe gemacht zum Thema No Billag. Und ja, was mache ich überhaupt? Und wo führt das her? Seit dem Januar beschäftige ich mich mit dieser Frage mehr und suche gezielt Zusammenarbeiten mit christlichen Medienorganisationen oder sonst einfach Leute, die interessante Ideen haben. Weil hier soll ja ein Begegnungsort sein, grundsätzlich. Das ist die Idee vom Christkindli, dass hier Christen sowie Nicht-Christen zusammenkommen und miteinander statt übereinander reden. Die Frage ist aber, was interessiert euch überhaupt und was würdet ihr gerne sehen? Es gibt ja auch irgendeinen Grund, dass das inzwischen über 250 Leute abonniert haben. Vielleicht hast du ja nicht geliked, aber abonniert. Was interessiert dich daran? Was wollt ihr mehr sehen, was interessant ist für Christen sowie Nicht-Christen? Gut, eigentlich könnt ihr ja sowieso nur sagen, was für euch interessant ist und ihr seid wahrscheinlich entweder oder irgendwo dazwischen, irgendwie in einer Meta-Ebene. Wer weiß, ich will das nicht beurteilen. Klar für mich ist, dass ich etwas anderes machen will, als einfach in einem Gottesdienst oder sonst üblich unter Christen, wo man das Evangelium wiedercatcht auf irgendeine neue kreative Art. Es soll eine ehrliche Plattform sein, es soll herausfordern, es soll manchmal auch provozieren. Weil ist es nicht so, dass wenn wir uns mal einer Frage, einer Kritik stellen, dass wir dann vielleicht zu einer Erklärung kommen, die uns im ersten Moment ein bisschen unangenehm ist, aber vielleicht einen neuen Aspekt reinbringt und tiefer geht, als wir vorher haben gegraben? Oder wir sehen, dass wir noch immer falsch liegen. Das könnte ja auch sein, dass wir etwas über den Haufen müssen werfen müssen. Was würdet ihr gerne noch mehr sehen? Weil es soll jetzt weitergehen. Ich bin nämlich das Christkindli und ihr müsst einfach daran glauben.